Das Nächste ist nice zum Reacten. Und zwar von der Ich kann es nicht schreiben. Alter von beliebten. Ich kann nicht reden heute. Alter von berühmten Leuten erraten. So, ihr könnt ja im Chat auch schon mitmachen, wenn ihr das Video noch nicht gesehen habt. Und wenn ihr das Video gesehen habt, bitte nicht spoilern, das war nice. Boah, es ist so heiß, ich kann nicht mehr. Es ist so warm. Ah, Nicola, du bist so heiß, Tut Mann. mir leid, tut mir leid. Oh shit, okay, es geht zu weit. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir auf meinem Kanal. Wie ihr seht, bin ich heute nicht allein, und zwar bin ich mit dem Nicola. Oh. Ich mache YouTube, komme aus Bern. Sein Kanal ist der erste Link in der Infobox. Checkt unbedingt auch ihn aus und abonnieren nicht vergessen. Wir Chat, haben wir hier ein neues Traumpärli gefunden. Alle Videos, die ich anschaue, haben irgendwie Pärli drin, die noch nicht zusammen sind. Wollen gar nicht viel Sie hat einen Freund, ich weiß. drum reden, darum erklären wir mal kurz. Die Jasmin ist hinter der Kamera. Hallo miteinander! Hallo Jasmin. Und die Jasmin hat uns ein paar, gell, berühmte Es stimmt, er hat wirklich absolut keinen Bock auf das Video irgendwie. Voll motiviert geht er rein. Der Nicola Probst. Leute rausgesucht und wir müssen das Alter von denen erraten. Und ja, mir gibt es eigentlich gar nicht zu sagen, wir fangen jetzt einfach mit dem Video an. Genau. Viel Spaß! Viel Spaß. So, die erste Person ist der Roger Federer. Roger Federer. Der Roger Federer ist 38. Der Roger Federer ist 38. Weißt du, wie alt er ist? Safe über 40. Okay, gut, wir schreiben hier auf, wie alt wir denken, ist er. Ist der schon über 40? 38 sagen. Ja, die sagen auch 38 im Chat. Ja. 3, 2, 1, 44. 39. 38. Was? Du hast gesagt, über 40? Ja, aber Ich hab gedacht so, ja, okay, dann. Scheiße! Ja, die Maelo hat mich natürlich belehrt, was denn ich sagen ist. Blamage fängt schon an. Die nächste Person ist Hat sie es gesagt? Bro, bin ich so dumm? 38. 38. Eben, da haben wir es. Ihr müsst SRF 3 hören. Bernie Schär, bester Tennis-Moderator, was geht. Belehrt, was denn ich sagen ist. Blamage fängt schon an. Die nächste Person ist Heidi Klum. Puh, ganz schwierig. Ganz schwierig, Chat, wie alt sie ist. Die Heidi Klum schätze ich 46. Boah, die ist ein bisschen älter, glaube ich. Ich Gut, schätze sie ja. sicher viel zu alt. Ich habe das Gefühl, dass ich Nicola, wieso bist du so motiviert? Ich finde es mega geil, dass du endlich mal so richtig motiviert bist. Okay, Chat sagt 47, 51, 60, Bro. Nein, Großmutter. Nein, sie ist noch keine Großmutter. alt bin. 3, 2, 1, 41. 42. 47. Oha! Oha! 46, okay. Zwei Punkte. Dann haben wir Sarah Leutenegger. Sarah Leutenegger, die absolute TikTok-Legende. Sie ist nämlich 29. 29. Sarah, falls du das schaust, ich weiß nicht genau, ich glaube 29. Ist sie schon älter? Nein, sie ist 29. Sie ist 29. Ich glaube, ich schätze sie jetzt absolut falsch. Kein Plan. Ich bin ready. Ich bin auch ready. 30. Was sagst du? 27. Sie ist 27. Was? Ja, schon drei. 27? Die ist 27 und hat ein Kind bekommen. Oder bekommt ein Kind. Und ich bin 21, das heißt, ich müsste in 6 Jahren ein Kind haben. Das heißt, ich müsste jetzt eine Freundin finden. Okay, nice. No. Oh mein Gott, ich habe es viel zu alt geschätzt. Ja. Sie kommt mir so, ihre Art kommt mir so ein bisschen, weißt du, mega erwachsen, sie ist erwachsen, aber so älter vor. Sie ist erwachsen. Hast du mal ihre TikToks gesehen? No front, aber ja. No. So, dann kommt Bob Marley. Wie alt wäre der Bob Marley? Hure schwierig zum Einschätzen. Ich sag, der ist so 1965 geboren, das heißt, er ist jetzt 55 Jahre, wäre er jetzt. Ich sag, der Bob Marley ist 58, wäre jetzt 58. Der ist doch gestorben. Ja. Sorry, vielleicht ist es absolut falsch, aber das Bild sieht etwas so aus. Ich sehe schon 4-0 kommen. Ich habe 27 und er hat 43. Er ist 36 geworden. Zuerst habe ich etwas mit 30 aufgeschrieben. Okay, 4-0. Was? Er ist 36 geworden. Ah, haben sie jetzt das Alter aufgeschrieben, wie alt er gestorben ist oder wie alt er jetzt wäre? Ich bin absolut lost. Digga, die Frage. Absolut lost. Jasmin, hinter der Kamera? So nicht. Okay, 4-0. Dann haben wir den Eminem. Oh, das habe ich da letztes Jahr gehabt. Der kommt mir so hure alt über. Ich sag 42. 42. Ich habe 34. 38. Er ist 47. Was? 47? Aber der Punkt geht an mich. Leute, aha. Punkt geht an mich. Als ob, das ist schon so alt. Wie viel habe ich jetzt? Fünf noch, habe ich gehört. Elvis Presley, Elvis Presley, der ist wahrscheinlich jetzt auch, wie alt er geworden ist. Da würde ich sagen, er ist geworden 36. 45. Wieso sagst du? Ah, shit. Nein, wir machen den Bandos. Nein, stopp, ich habe eine andere Zahl. Ich habe 47. 50. Hast du 50 jetzt? Ja. Tja, dann ist Lara näher. Ja. Er ist 42. Ja, Okay, sie hat 47, wie viel habe ich gesagt? 36? Ja, sie ist näher. Mann. Das weiß ich, wenn du gewesen. Habe ich ein 5-1 gehört? Dann haben wir den Michael Jackson. Der Michael Jackson, der ist geworden, ich sage auch 36. 39, ich sage, der Michael Jackson ist 39 geworden. Oh, weißt du das? Wüsste ich's? 3, 2, 1, 40. Du? 45. Er ist 51 geworden. 51? Holy shit, Digga. Ich denke, der ist jünger. 6, 1. Dann haben wir Brad Pitt. Dann haben wir Brad Pitt. Ich glaube, der ist jetzt der 52 Jahre alt. Alter. 52. Was hast du? 54. 56. Fuck. Hey, das habe ich gehört. Haben wir Leonardo DiCaprio. Ja, der ist jetzt der geworden 51 Jahre alt. Nein, er ist 48. 48 ist er geworden. 54, du? Er ist 45. 8-1. Habe ich da einen Punkt gesehen für mich? Ich habe einen Punkt gesehen für mich. Wladimir Putin. Der Wladimir, der alte Bro aus Russland, der ist im Fall erst. Man gibt es ihm nicht. Aber der ist erst 63. Ich habe 68, du? 70. Er ist 67. 8, 2. Oder, ja, es ist 8, 2, gell? Das Alter von der Ariana Grande. 3, 2, 27. 1, was hast du? 24. Ich habe 23. 27. Leute, da ist der Fanboy Nummer 1 ist wieder am Start. Der Fanboy Nummer 1, 27, ist natürlich 27. Das ist aber ein Quote of the Day: 27 ist 27. 27. Gell, sieht gar nicht so aus. 9, 2. Das Alter von Drake. Boah, das ist so schwierig zum Schätzen, der Drake. Okay, er hat 37, wir müssen jetzt taktisch, wir müssen jetzt. Hat er 32 oder 37? Drake, der ist 36. Ich habe 32, genau. Er ist Egal, wir noch etwas Neues. 33 ist er. Krass, wir haben 33? Der Drake? Mashallah. beide keinen Punkt. Das Alter von der Angela Merkel. Angie! Die liebe Angie aus dem Schland, ja, die ist natürlich 67 Jahre. Nein, die ist jünger, die ist natürlich 65 Jahre alt, ne? 3, 2, 1, 65. 65. Ja! Oh mein Gott! Ich hab geraten. Lausch? 9, 3. Dann Billie Eilish. Die Billie Eilish. Ja, ich habe es eilig. Ist die schon 18? 19? Ich sag 18. Oh mein Gott. Ich hoffe, da wissen da. 3, 2, 1, 20. 18. Sie ist mega jung, sie ist fast so alt wie ich. Sie ist 18. Ja! Der Schätzboss ist wieder mal am Start. Ich hab's gewusst. Sie ist 2002. Ja, ist nicht gewusst. Sie ist 2002. Ich wusste, dass sie jung ist, aber so jung hätte ich nicht gern. Ja, wo ich 16 war, habe ich ein Video geschaut, wo sie sagt, dass sie 17 ist. Darum. Jetzt bin ich 17 und denke, sie ist 18. Es steht Lausch! Weisheiten. Es ist ein neues Format für YouTube, Mathematik mit Lausch. 4:9. Dann haben wir den Elias Mbarek. Boah, der Elias Mbarek, absolute Legende. Der sieht aus, wenn ich den anschaue, der sieht aus wie 30. So 30 steht so gut im Leben, ist so ein glücklicher Dude 30. 3, 2, 1. 32. Ich habe 32! Okay, warte, sag's Immer nicht, sag's nicht, sag's nicht, mit der anderen Zahl. Beide eine andere Zahl. Ja, gut. Okay, dann mache ich 31. Was hast du? 33. Er ist 38. Sollen wir Was? Bro, Elias, wieso bist du so alt? Zwei Punkte und ich habe gewonnen. 10:4, gell? Ja. Dann haben wir Will Smith. Der Will Smith. Der hat mit Yes Theory ein Video gemacht zu seinem 50. Geburtstag. Der ist jetzt 52. 52 Jahre alt. 3, 2, 1, 36. 38. Er ist 51. 51! Ah, okay. 51. Aber ich habe es gewusst mit dem 50. Gut. Was? Als ob er so alt ist. Ja. Dann haben wir zum Schluss den Barack Obama. Barack Obama from the United States of the Kingdom, genau. Der Barack Obama, der ist 58. Ich schätze ihn jetzt alt. 65. 70. 70? Larusch. Larusch, jetzt enttäuschst du mich ein bisschen. Er ist 58. Nennet mich Gott. Nennet mich Gott. 58, ich hab's gesagt. Ich hab's gesagt. Larusch, wenn du mal ein Video gegen mich willst machen, Alterroute von Promis, ich wäre dabei, ich komme und ich gewinne. Meine Ansage. Gut. I'm Ja. out! Ich habe auf jeden Fall gewonnen. Und Ich habe absolut verloren. das heisst, Aber ich finde es mega nice, die Energie in dem Video. Es ist wirklich Big Energy. Die Nicola ist hoch motiviert. Du bekommst jetzt eine fette Bestrafung. Ich will hier schauen, ich darf jetzt so eine aussuchen. Wow! Ich darf jetzt so eine aussuchen. Eine coole. Vom anderen die Nägel lackieren. Ja, Lackieren, das heisst lackieren. Das finde ich super. Soll ich das bei dir machen? Nein, ich bin dir. Nein, Alter, dann meine ich dann alle. Ich kann es nie essen. Stopp, nicht so viel! Was? Bro, er hat ja gar nichts drauf da. Muss ich jetzt das essen? Das ist wahrscheinlich so scharfe Soße. Und ich habe da noch Naturjoghurt, weil ich es eben absolut null vertrage und so. Boah, ich habe so Angst. Auf jeden Fall, Sie hat sogar schon das Joghurt. Komm jetzt, der Löffel. Larusch, das schaffst du. Let's go. Ich werde so sterben, gell? Ich kann nicht alles nehmen. Ich nehme nicht alles. Ich sage jetzt mal nichts dazu. Nein, Lara. Nein! Nein, ich habe so Schiss, ich habe so aufgeregt. Boah, soll ich das jetzt annehmen? Ja. Dann Bro. Larusch. musst du. Ich habe auch noch den Schluck getrunken. Nee, also jetzt geht hinten nachher spielen. Boah, hä? Also ich habe es mir schlimmer vorgestellt. Ja, logisch, wenn du so wenig nimmst, das spürst du ja nicht. Larusch. Sag mal! Ja, eben. Ja, bro. Also, Brr. es oder Bruh, Moment. Sie hat es gegessen, gehabt, ein lustiges Video gesehen, finde ich nice, zum im Stream reacten. Macht mehr Videos, wo man im Stream gut kann drauf reacten kann. Nein, nice Video gesehen. Kuss, Kuss, Larusch, gehen wir vorbeischauen. My heart went My heart just got stuck beating.